Kinder wurden in Großbritannien bereits in den 50er Jahren abgeschafft. In Amerika hingegen sind sie doch immer sehr beliebt. Und? Freust du dich schon auf deine erste Pyjama-Party, Allie Grace? Oh ja, Mami, aber irgendwie bin ich auch traurig, weil ich dich so sehr vermissen werde. Ich hab dich so lieb, Allie Grace. Ich hab dich auch lieb, Mom. Ich lieb dich mehr als Teddybär. Ich liebe dich mehr als die Sesamstraße. Ich liebe dich mehr als Schokokekse. Ich liebe dich mehr als Thanksgiving. Gewinn. Ich lieb dich mehr als Bambi-Rehe. Ich liebe dich mehr als Dumbo. Ich lieb dich mehr als rosa Blütenblätter. Ich liebe dich mehr als... Ich liebe dich mehr als... Hab ich dich etwa geschlagen, Allie Grace? Nein, nein. Oh, ich liebe dich mehr als dicke Doppeldildos. Allie Grace, wie oft muss ich dir das noch sagen? Du sollst solche schlimmen Worte nicht aussprechen. Tut mir leid, Mami. Besonders nicht vor den Zwillingen und ihrer Mama. Sonst laden sie dich nie wieder ein. Ja, Mami. Ja, ist schon gut. Hm, ja. Ach, hey, herzlich willkommen. Die Mädchen sind hinten im Garten. Jenny, Jessie! Vielen Dank für die Einladung. Ich hole sie dann morgen um neun ab für ihre Ballettstunde. Gut, wir sehen uns dann. Hey, Mrs. Day. Hallo, Allie Grace. Hallo, Zwillinge. Hallo, ihr zwei. Was seht ihr hübsch aus? Und schön brav sein, Allie Grace. Und vergiss nicht, was ich dir gesagt habe. Wiedersehen, Mom. Ich liebe dich mehr als Babyhäfchen. Nein, dieses Spiel machen wir jetzt nicht. Oh, das hört sich aber süß an. Ich liebe dich mehr als Babyhäfchen. Ich liebe dich mehr als Käsekuchen. Ich liebe dich mehr als den Weihnachtsmann. Ich liebe dich mehr als Geburtstage. Ich liebe dich mehr als selbstgebackene Kekse. Ich liebe dich mehr als Schwanz im Popo. Es tut mir leid, es tut mir leid. Es tut mir leid, es tut mir leid, es tut mir leid, es tut mir leid.